unglaublich, wie das alles hier so stehen und liegen gelassen wurde. Ist das krass hier. Schaut euch das an. Die haben einfach alles hier liegen lassen. Es hätte es einen Angriff gegeben und die wären einfach geflüchtet. So sieht es hier aus. Es ist halt wirklich alles vorhanden. Hier, guckt euch das mal an. Es ist halt Kassettenrekorder, alles noch intakt. Und auch hier Puppen, da, alles noch da. Krass, einfach nur krass. Hier ist so eine Art Gartenlaube. Hier ist sogar noch ein CD-Player offen. Oh, geht doch nicht mehr zu. Also unglaublich, wie das alles hier so stehen und liegen gelassen wurde. Guck mal, hier sind die Gummistiefel auf dem Baumstamm. Der hat bestimmt seine Gummistiefel auf den Baumstamm gemacht und dann mit der Bürste die abgeschrubbt. So hier. Also das Leben war hier, das ist ein Lost Place, der erst seit kurzem ein Lost Place ist. Vor einem halben Jahr wurden hier noch Fotos hochgeladen, wie die Leute hier drinnen Urlaub gemacht haben. Und dann sieht man natürlich noch verschiedene Aktionen, die man nachvollziehen kann, die nie verwildert sind. Ne? Total mit Frost. Und der Spiegel. Krass. Alte Folge. Aber hier riecht es irgendwie so ein bisschen nach Tod. Ich kann das nie erklären. Aber es ist. Mir sagt gerade mein inneres Gefühl, du musst hier weg. Wir befinden uns hier auf einem verlassenen Campingplatz, der 1968 gegründet wurde. Und der wurde damals in der DDR als Naherholungsgebiet angebaut oder ausgebaut. Anschließend an diesen Campingplatz ist ein kleiner Teich. Nach der Wende 1991 wurde dann dieser Campingplatz privat von jemandem gepachtet.
Und dieser Pachtvertrag lief viele, viele Jahre. Und jetzt ist es eben so, dass dieser Pachtvertrag vor einiger Zeit gekündigt wurde und der läuft jetzt bloß noch bis Ende des Jahres. Das ist krass hier. Die haben sogar hier, wenn ihr das seht, die ganze Terrasse. Wahrscheinlich waren hier Paneelen oder so. Einfach rausgerissen, mitgenommen, wahrscheinlich noch verkauft. Was man halt irgendwie noch sinnvoll verwenden kann oder zu Geld machen kann. Und hier geht's rein. Oh Mann. Das ist alles hier von Vandalismus befallen. Aber wir schauen mal, ob die Tür hier aufgeht. So. Und selbst die Vögel sind, wie es aussieht, ausgezogen. Das ist irgendwie traurig. Das ist auch so, wenn man hier so lang geht. Das ist einfach eine traurige Stimmung. Hier haben wir sogar noch ein Vorzelt dran. Boah, das Vorzelt hat es voll. Oh, der Kühlschrank steht auch noch draußen. Das hat es voll nach unten gezogen. Hier haben wir noch Duschdas. Ich fühle mich blühend schön. Boah, das ist doch AOK. Klarmacher Waschgel. Das sieht auch relativ alt aus, trotzdem. Aber solche Plätze sollte man auf jeden Fall mit Vorsicht genießen. Auch wenn er gerade erst verlassen wurde. Hier sind doch einige Unfallstellen. Es ist toll. Hier sind noch alte Schlittschuhe in der Größe 42. Torbogen. Das sieht halt noch so intakt aus hier teilweise. Das ist doch echt schick gebaut, sogar mit diesen Schrägfenstern hier. Also hier hat sich wirklich jemand richtig, richtig Mühe gegeben. Also hier gehe ich jetzt definitiv nicht rein, aber hier hat jemand echt einen Bus ausgebaut. Man kann doch da hinten schon erahnen, wie das ausgesehen hat. Aber ja, das lasse ich mal lieber so, wie es ist. Was ist denn das für ein geiler Bus? Das muss doch so ein Oldtimer-Bus sein, entweder aus Amerika oder ist das ein DDR-Oldtimer? Das kann bestimmt irgendjemand sagen. Der ist auf jeden Fall schon so alt, dass da keine Marke mehr erkennbar ist.
Ich habe mich immer gefragt, wo die ganzen Wohnwagen hier sind. Weil hier ist doch mehr oder weniger solche, ja doch, das sind schon, wie nennt man das? Wohnhäuser. Hier hinten habe ich einen richtigen Wohnwagen entdeckt. Da hinten ist der Wohnwagen. Was ich auch so krass finde, ist es halt alles komplett begehbar. Ne? Es ist halt alles gut, Vandalismus. Aber hier ist alles offen. Man kann hier wirklich überall rein. Hier ist nichts abgesperrt, gar nichts. Die wollen halt wirklich demnächst ernst machen und kommen mit dem Bulldozer ran. Hier sind wir tatsächlich jetzt gerade zu dem Wohnwagen gekommen. Wie ihr sehen könnt, war hier so eine Terrasse gebaut. Dort drinnen ist die Tür rausgekloppt. Aber die Reifen sehen noch ganz gut aus. Glas. Oh, hier ist alles aufgebrochen. Oh, hier ist sogar noch ein altes Polizeiauto. Oh, altes Polizeiauto. Nee, so ein altes R plus V Versicherungsauto ist das, glaube ich. Wow! Wie krass ist das hier, oder? Hier hängt noch die Kabeltrommel. Einfach mitten im Wald, komplett frei zugänglich, ein kleines Partyhäuschen, wo bestimmt die eine oder andere coole Grillparty gefeiert wurde. Alles zugewachsen mit Dornen. Man hat noch so diesen leichten Geruch von Kohle in der Luft. Und es war bestimmt gemütlich hier. Hier schön mit den Polstern. Hat man dann hier so sein Sitzkissen gehabt. Zack, hat sich hier hingesetzt und konnte hier schön das Lagerfeuer genießen. Und das alles hier wird bald verschwunden sein. Ach, dort unten ist noch ein voller Apfelmus. Röstzwiebeln. Das muss doch alles hier stehen und liegen gelassen sein. Ich meine, der Campingplatz ist ja schon viele, viele Jahre hier. Ich könnte mir vorstellen, dass es uns so eine Aktion war, wenn wir hier räumen müssen, dann lassen wir auch alles stehen und liegen. Oder vielleicht war es abgesprochen, gerade weil der Rückbau eben doch ein bisschen schwieriger ist wegen der Natur, dass das alles langsam zurückgebaut wird und entsorgt wird. Das könnte ich mir auch gut vorstellen. Das ist wahrscheinlich so eine Art Müllhaufen hier. Ist auf jeden Fall sehr viel Müll. Vor allem man sieht das gar nicht so hier von diesem ganzen Gedöns und Zeug, aber hier dahinter sieht man die Tür von einem Wohnwagen. Der ist da komplett eingebaut. Hier gab es wahrscheinlich so eine Art Polterabend. Überall Teller und Tassen liegen hier rum. Das ist ein Bauwagen, ausgebaut mit, also mit so einem Dach und mit einer Veranda. Hier hast du noch die Lautsprecher oben, die Werkstatt, der Werkstattschrank. Und es ist wie so eine Veranda gebaut mit Schränken drinne. Schaut mal, großer Preis. Der Tourenwagen, 18. bis 20. August 95. Da war ich 6 Jahre. Das ist wieder ein Spruch für uns. Telefonieren Sie doch, womit Sie wollen. Hauptsache B2 privat. Das ist Geschichte, das bleibt hier.
Ja, überall Schrauben, Zigaretten, Müll, Müll, Müll. So eine alte Uhr hatte meine Oma, mein Opa auch. Hier befinden sich auf jeden Fall eine Menge Autoreifen. Und was ich hier auch gesehen habe, hier liegt noch ein alter Cowboy-Hut. Also da hinten muss auf jeden Fall jemand Krankes oder Altes gelegen haben. Da ist nämlich so eine Stütze. Das ist halt so krass. Da steht halt noch der benutzte Aschenbecher und das Feuerzeug liegt noch dort. Die Campingtonelle ist noch hier. Die wurde bestimmt nicht gereinigt. Und ja, man hat halt das Gefühl, die könnten jederzeit, könnten die herkommen und ja, keine Ahnung. Man hat halt hier sogar noch die Badeschuhe von den Kids. Ja, da ist noch der Videorekorder und hier könnte man tatsächlich noch ein Nickerchen machen. Aha. War auf jeden Fall ein Pferdeliebhaber. Also reingehen sollte man auf jeden Fall nicht. Ach, eine Induktionskochplatte. Da hängt noch der Schlüssel, das Schlüsselband dort. Hier die Betten. Das sind Doppelstockbetten gewesen wahrscheinlich. Oh, und die Kuscheltiere noch in der Ecke. Mit so einem Ding hat er auch Ronaldo Fußball spielen gelernt, oder? Aber warum Der liegt der war dort warm. oben? Jetzt überlegen wir uns mal die Ja. Geschichte dazu. Ja, Entweder hat irgendjemand den Fußball kaputt gemacht und dort oben auf dem Dach versteckt. Wahrscheinlich war hier noch eine Verkleidung. Oder der wurde einfach hochgeschmissen und vergessen. Keine wer Ahnung. weiß. Hier hängen sogar noch ein paar Weihnachtskugeln. Die können wir doch gleich mitnehmen, oder? Die wurden hier wahrscheinlich im Busch vergessen vom vorletzten oder vorvorletzten Jahr und dann hat es zugewachsen und dann hat man die nicht mehr gesehen. Hier sieht man auch noch die Grundmauern des Hauses. Wenn man das hier so sieht, oder zumindest für den Garten, hier hast du diese Grenze. Und was war das mal? War das mal ein Fußabstreicher? Irgendwie. Hier ist der Fußabstreicher. Hier bist du reingegangen. Und dann stehst du hier in diesem Haus drin. Wir gehen mal wieder zum Ausgang raus. Zack. Wir gehen jetzt mal zu der Gaststätte. Laut Internet wurde die Freitag geöffnet bis Sonntag. Und hier gab es so Mittagessen wie so Imbissessen, Bockwurst. Aber hier drinnen in dieser Gaststätte ist noch alles stehen und liegen gelassen. Und ich glaube, hier bin ich der Meinung, ist dann die Rezeption. Genau, hier steht es. Es war wirklich ein Naherholungszentrum. Ach, sieh mal an. Caravansalon Düsseldorf.
keine Chance dem Teuro. Wir rechnen ab. Das muss wahrscheinlich drangeklebt worden sein, als der Euro kam. Also das war definitiv die Rezeption. Geschlossen. Kommt man hier rein. Hier habe ich so Campingordnung für den Campingplatz. Vom 31.10. bis 1.4. können Sie Ihren Wohnwagen kostenlos stehen lassen. Hunde sind generell an der Leine zu halten. Während der Saison gilt von 12 bis 15 Uhr Mittagsruhe. Nach Saison ist der Campingplatz in einem sauberen Zustand zu hinterlassen. Ich glaube, den sauberen Zustand haben wir heute nie erlebt. Ja, ähnliche Regeln, wie man das auch heutzutage noch kennt. Das war quasi der Bereich, wo sich hier alles getroffen hat, wenn man abends einfach mal was Leckeres essen wollte. Also hier ist definitiv die Rezeption gewesen oder so eine Art Imbissstube. Aber wenn man das so sieht, das sieht schon alles sehr DDR-mäßig aus. Wenn ich mir vorstelle, dass das hier alles noch vor ein paar Monaten funktioniert hat. Es ist einfach so schade, weil das hier war der Punkt, wo sich das Leben abgespielt hat, über Jahre. Und jetzt ist einfach nur Stille. Das ist der Imbiss gewesen, der gehörte aber nicht direkt zum Campingplatz, der gehörte eher wahrscheinlich zum See mit dazu. Aber hier sieht man auf jeden Fall noch wie eine Art Fenster, wo man die Ausgabe hat. Das sind die Toiletten, einmal Damen, einmal Herren. Und dort, denke ich mal, ist der Raum gewesen zum Campieren, zum Essen. Nach 2002, nach dem Jahrhundertwasser, mussten sie den See auch ein bisschen ablassen und dementsprechend hat man eigentlich auch nur im Schlamm laufen können. Ich glaube, wir haben den sogar noch ausgebaggert, so wie man das gehört hat. Hier sind noch alte Gebäude, hier ist alles abgezäunt. Und da hinten befindet sich noch jemand. Also es ist schon traurig. Inmitten von möchte jemand noch bis zum letzten Schluss diesen Campingplatz als seine betrachten. Wenn man mal rechnet, 1968 hast du hier dein Domizil aufgebaut. Ich glaube, für die Bewohner, die jahrelang hier ihre Zeit verbracht haben und ihr zweites Zuhause hatten, glaube ich, war es unheimlich schwer, hier einfach loszulassen. Das ist doch schon ein bisschen Geschichte, was du dann hier hinterlässt. Das ist ja mal genial. Hier wächst sogar der Baum durch die Verkleidung durch. Da ist bestimmt drin ein Baum gewesen und der hat sich jetzt hier durchgezwängt. Hier hat er sich sogar angepasst. Und das hier. Guck mal. Hier reinschneiden.
Ein Film, 200 ISO. Also hier stand definitiv auch so eine Gartenlaube. Metallhalterung. Oh, ich habe eine Videokassette gefunden. Oh. Wow. An alle Kinder, die das nie kennen, das war meine Videokassette, wo man Filme abspielen konnte. Das ist der Vorgänger von DVDs gewesen. Ich leg's mal wieder hin. Also das hier hinten, das war definitiv ein riesen Campinghaus. Unheimlich viel Platz hier drinne mit Veranda, Terrasse und es ist sogar eine feste Haustür verbaut. Man kann es kaum glauben, dass vor ein paar Monaten hier noch das Leben gespielt hat und dass in so kurzer Zeit alles stehen und liegen gelassen wurde und es so vermüllt hier aussieht. Wie kommt man auf diese Idee? Das ist ja, ist das eingewachsen, dieser Hahn hier? Also die Elektronik ist auf jeden Fall tot. Licht aus. Ich hatte übrigens Unrecht. Hier sind doch ganz viele Wohnwagen eingebaut. Die Aufkleber kenne ich noch von früher. Heidepark Soltau. Serengeti-Park, da wollen wir hin im Winter. Klopf, klopf. Ist hier jemand? Also hier sind auf jeden Fall ganz viele Fußspuren. Wir sind nicht die Einzigsten, die hier schauen. Oh, guck mal. Wir sind alle angetreten, um dir zu gratulieren. Happy Birthday, Justin. Steht aber kein Datum dran. Der Feuerlöscher direkt neben dem Kühlschrank. Also das ist einfach zusammengebrochen hier. Und wenn man überlegt, wie viel Moos hier drauf ist, was das für ein Gewicht tragen musste, das war bestimmt so eine kleine Partyüberdachung. So, dort hinten haben wir so einen typischen Zirkuswagen, oder? Aber der ist komplett ausgeräumt und vor allem, der steht auch, also finde ich, nie unbedingt sicher. Krass. Alter Schwede. Schau euch das mal an hier. Die haben hier die ganzen Waschbecken zerkloppt. Muss man das machen? Wirklich. Hier haben die Leute ihr Geschäft verübt und sich frisch gemacht. Bitte keine Kippen ins Urinalbecken werfen. Also haben die währenddessen, die gestrullt haben, haben die hier Zigaretten geraucht oder was? Das ist unglaublich, was es damals alles für eine Einstellung in der DDR war. Also ich kann mir nicht mehr vorstellen, überhaupt irgendwo, dass jemand in einem Restaurant oder irgendwo raucht
Unglaublich. Ach, und hier durftest du nie rauchen, hier drinnen. Oh. Halleluja. Unglaublich. Das sieht doch aus wie so eine Art Außenabwasch, oder? Eine Garage, eine alte. Es ist schon überwältigend, wie viel Müll eigentlich ein Mensch machen kann. Also wir allgemein, ne? Wie viel Müll wir überhaupt haben, oder wie viel Materialien, Gegenstände wir haben. Aber auch, ich finde es auch extrem krass, wie schnell die Natur diesen Lost Place in den paar Monaten wieder einnimmt. Das war unser erster Besuch auf einem Campingplatz, der verlassen wurde. Und ich muss sagen, ich habe sowas noch nie gesehen. Das ist sowas Mystisches. Du siehst hier überall noch Zeitgeschichte, vor allem weil es auch der DDR ist. Und es ist alles so alt und verfallen, obwohl vor ein paar Monaten hier noch jemand gelebt hat oder jemand Urlaub verbracht hat oder eben halt Dauercamping. Wir hoffen, wir konnten euch dieses Mystische ein bisschen rüberbringen. Ich möchte gerne Danke sagen für die Mitglieder, die uns auf unserem Kanal supporten. Wir freuen uns wirklich sehr darüber. Und ich würde sagen, in diesem Sinne, Hauptsache